Meine Mutter hat mir von einem italienischen Sprichwort erzählt. Il primo amore non si scorda mai. Das bedeutet, seine erste Liebe vergisst man nie. Aufwachen! Ich habe deine Mutter versprochen, eine richtig schlechte Einfluss zu sein. Per questo es ist una madrina italiana. Ich habe einfach das Gefühl, dass ich hierher kommen musste. Genieße es auf den Spuren deiner Mutter zu wandeln. Die erste Lektion ist, wie man geht. Eine Frau geht immer mit ein Ziel, Würde und Hüfte. Tierisch viel Hüfte. Vielleicht trägst du einfach Crocs. Ich liebe Crocs. Ja, und jetzt erobern wir erstmal die Stadt. Pizza, Cannoli und treffe die italienische Chippen. Oh, ich kann sie jetzt schon gut leiden. Oh, es tut mir so leid, dich... Du willst, fahre ich dich und... Du erwartest von mir, dass ich auf diese Todesmaschine steigestes überall in Rom so holprig. Das Beste, was ich je gegessen habe. Oh mein Gott! Magst du Gelato? Natürlich mag ich Eiscreme. Eiscreme? No, na, nein, nein, ist okay, ist schon okay. Und schon ist mein Tag viel besser. Bereit? Nein, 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 nein. Auf drei. Eins, zwei, drei. Hatte ich eine Art Gelato-Orgasmus. Du bist echt schräg. Du hast ja keine Ahnung. Irgendetwas hat diese Stadt, was ich nicht erklären kann. Wovor hast du denn Angst? Das hier will ich nicht versauen. Du musst dich nur für einen entscheiden. Trau deinen Stil. Ich hab's getan! Tja, Italien. Ich hab das komische Gefühl, dass das mein ganzes Leben verändern könnte. Aber ich fahre. Was für eine Energie. Ich liebe es. Wir werden sterben. Das ist ein Kreisverkehr. Wo zum Geier soll man da geradeaus fahren?